Ganz herzlich willkommen. In dieser Sequenz wird uns der Pilatesbau noch ein bisschen begleiten. Und zwar starten wir zuerst in Rückenlage mit dem Ball unter dem Brustkorb. Du schaust, dass du vielleicht noch ein Rugeli hast, eine zusammengerugelte Decke für unter den Kopf, dass er dir nicht zu fest hinten runterhängt. Die Beine können aufgestellt sein oder ausgestreckt. Und dann komm mal an auf deinen Ball. Streck deine beiden Arme wie Wegweiser seitwärts aus, beziehungsweise lass sie ganz entspannt auf dem Boden liegen lassen. Und spür mal durch den ganzen Körper durch. Wie fühlt er sich im Moment gerade an? Von den Zehenspitzchen bis zu der Krone, raus bis in deine Fingerspitzchen. Und lass alles, was möglich ist, los. Lass dich über den Weichbau in die Erde einsinken lassen. Lass einen Moment einfach komplett los. Spür dein Atmen, ohne dass du es irgendwie speziell machst. Spür dein Dasein, deine Lebendigkeit. Dann nimm deine Arme neben dem Körper zu den Hüften, Handinnenflächen, den Boden berühren. Dreh deine Arme um die eigene Achse, sodass die Handinnenflächen zum Himmel schauen. Lüpf deine Arme ein bisschen vom Boden weg und dann mach einen riesigen Fächer über die Seite, so weit rauf, wie es geht. Stabilisier um den Rumpf im Zentrum. Und dann den Fächer wieder schliessen, Arme zurückbringen, Hände berühren den Boden. Arme um die eigene Achse drehen, Handinnenflächen zum Himmel, ein Aufspannen, ein Auffächern. Vielleicht berühren sich die Hände über dem Kopf. Hab um den Bauch und dann den Fächer wieder schliessen lassen. Ein paar Mal in deinem Tempo. Der Fächer ist eigentlich nichts anderes als die Erweiterung, die Vergrösserung, die Verlängerung über unseren Brustmuskel. Lassen wir den Brustmuskel über unsere Arme wachsen lassen, öffnen lassen mit jedem Auffächern und schliessen lassen, wenn du die Arme wieder zurückbringst. Einmal mehr. Wachse in die Weite. Und dann nimm deine Arme auf Schulterhöhe raus. Schliess deine Arme so, dass sich die Hände über dem Brustbein berühren. Dreh deine Arme um die eigene Achse. Handinnenflächen schauen nach außen zum Boden. Spann dich auf, senk deine Arme, aber nicht ganz spannen. Wie es aufspannen ohne loslassen ist wieder schliessen. Aufdrehen, aufspannen, in die Weite wachsen und wieder Rückzug. Hier auch wieder mit den verschiedenen Winkeln arbeiten, mal ein bisschen weiter raufgreifen, mal ein bisschen weiter runter.
Streck dich bis in deine 10 Finger raus, bis in die Fingerspitzli. Und dann die Hände schliessen, Ellbogen anwinkeln. Die Unterarme zusammenbringen. Bei Tieren gehen sie nicht ganz zusammen, dann sind sie einfach offen. Wir wollen öffnen, dehnen, über die Aussenseite Delta Arme. Diejenigen, die die Unterarme aufeinander tun, tun es aufeinander. Und diejenigen, die längere Arme haben, tun mal unterdurch mit dem rechten Arm unter dem linken durch einfädeln. Vielleicht liegen auch hier die Hände einfach aneinander. Vielleicht kannst du noch mal mehr einfädeln, dann machst du das mit den Ellbogen. Beim Brustbein starten und dann langsam Richtung Nasenspitze aufziehen. Spüren, wo findest du eine angenehme Dehnung, die du den Moment verweilst. Du kannst auch wieder zurückgehen, weil du die Unterdehnung gespürt hast. Und dann leg deine Hände dort ab, wo es sich gerade ergibt. Ist es auf die Nase, Stirn, Kopf. Und einen Moment verweilen, einschnaufen zwischen deine Schulterblätter, Schultergürtel rein. Loslassen, alles, was du loslassen kannst. Diejenigen, die überkreuzt haben, entriffeln, den anderen Weg überkreuzen. Linke Arm unter dem rechten durch. Und alle anderen, die einfach die Arme aufeinander haben gelegt, können jetzt auch nochmal vom Brustbein her nochmal aufziehen, nochmal schauen. Vielleicht findest du noch einen anderen Bereich, einen anderen Punkt, wo du im Moment verweilst, bleibst und entspannst. Wir atmen den Brustkorb, der das sich besonders eng ist. Lang einschnaufen und lang abbremst wieder raus. Auch hier wieder entriffeln, die Arme mal seitwärts ablegen und nachher spüren. Stell deine beiden Beine auf, sodass du dich sicher fühlst, stabil, Beckenboden gut ansteuern, Korsett gut schnüren, die Ellbogen anwinkeln, hinter den Hinterkopf greifen, das Körbchen formen, den Kopf schwer rein ablegen, lang einschnaufen und dann kraftvoll aus dem Zentrum, Kopf-Schulterbereich, in der Nickbewegung anlüpfen, die geraden Bauchmuskeln sind, die über das geschnürte Korsett ziehen, einschnaufen oben zwischen deine Schulterblätter zum Bauch her.
Und mit der Ausatmung kommst du wieder langsam abbremst runter in die Streckung der Wirbelsäule. Und wer das jetzt erweitern will, kann das Küssel ja unter vornehmen und in eine leichte Überstreckung. Die Überstreckung fängt aber vom Brustbein an. Im Korsett bleibt geschnürt, die Verbindung, Rippenbogen, Bauch bleiben. Bauchnabel, Schambein, Brustbein behalten die Verbindung. Das Korsett bleibt geschnürt. Unten auch einschnaufen und dann kraftvoll wieder aus der Strecke, der Überstreckung wieder unten raufkommen. Länge einschnaufen und aus. Wieder abbremst, oben runter. Streckung, vielleicht lenkt das für dich, vielleicht in eine leichte Überstreckung. Spür für dich. Einschnaufen, spüren und ausatmen, wieder kraftvoll, lang nach oben. Wie wir wollen, aus dem Brustkorb in die Länge wachsen, über die Kronen raus. Länge gewinnen. Oben runter. Der Kopf ruht schön in deinem Handkörbli. Es ist immer in Bewegung. Oder den Atem einfach fließen lassen, wenn es dich irritiert. Oben einschnaufen, schenkt dir einen Atemzug. Mehr und dann wieder oben runter. Strecken oder leicht in die Überstreckung. Der Brustkorb darf sich so richtig schön über den Bauch überschmeigen. Wenn du dich geradlinig sicher fühlst, kannst du dann das nächste Mal in eine leichte Rotation kommen, indem der Rippenbogen diagonal zum gegenüberliegenden Hüftknochen überzieht. Aber hier auch nicht gar murksen. Wieder zurück, geradlinig in die Streckung, in die Überstreckung und auch wieder von unten rauf auf die andere Seite. Leichte Rotation. Oben einschnaufen, schauen, dass du im Nacken vielleicht noch ein bisschen entspannst, falls sich etwas verspannt hat oder unnötig zieht. Und wieder oben runter. Und unten rauf. Die Verbindung im Korsett immer schön behalten. Korsett geschnürt haben. Beide Seiten nochmal. Und dann nochmal geradlinig die Streckung, Überstreckung. Kraftvoll unten raufkommen. Arme strecken. Hände in die Kniekehle und unten rauf, ruckeln. Beine nach vorne ausschleifen. Über die Beine übergreifen. Weit nach vorne. Über das Brustbein wachsen. Und die Arme über die Seite senken. Der Bauch nehmen. Arme über den Kopf strecken. Den Knie auch jederzeit anwinken, wenn du nicht auf den Sitzbeinhöcker hocken kannst. Und dann weit nach vorne falten. In den Hüftfalten, Dehnung, Beinrückseitig. Ein- und ausatmen. Und dann mit der nächsten Ausatmung das Becken aufrichten, Lendenwirbeln aufrichten, Wirbel um Wirbel, aufeinander aufbiegeln, den Bauch schön zurückruckeln und dann wieder strecken, Länge einschnaufen und aus, schön in den Hüftgelenk falten, weit nach vorne, ein- und ausatmen.
Und dann erst mit einer Ausatmung wieder das Becken aufrichten, Lendenbereich aufrichten und die Wirbelsäule in die Höhe wachsen lassen. Auf dem obersten Halswirbel den Kopf ausbalancieren. Arme über den Kopf und weit nach vorne. Einmal mehr. Dehnung mitnehmen. Einschnaufen. Und aus. Arme über den Kopf. Steißbein einrogeln, das Becken rückwärts kippen, die beiden Beine anwinkeln, den Ball zwischen deine Knie platzieren. Lang einschnaufen da. Je weiter du zurückgehst, desto anspruchsvoller wird's. Und mit der nächsten Ausatmung wieder nach vorne kommen, den Ball so ein bisschen drücken, hinten einschnaufen im Lendenbereich und die Füße weit zu dir ziehen und die wieder unten rauf rugeln, aufrichten. Arme aufnehmen, dreh dich zu mir her. Vorderen Arm, greift vorderen Bein, so wie es dir möglich ist, hinter den Ellbogen zuerst anwinkeln, Ellbogen strecken, der Arm ist die Verlängerung mit der Ausatmung. Gib Druck gegen den Oberschenkel vorne, Gegendruck. Wachs spiralförmig im Himmel entgegen. Fächer aus dem Brustmuskel, der Arm in die Länge ziehen, aufspannen. Und dann mit der Ausatmung die Steißbein einrogeln, Becken rückwärts kippen, Arm überkreuzt über den Anger, ausfädeln unten mit dem Einatmen auf die andere Seite, ein Triffeln aufrichten, ausatmen, Druck, Gegendruck mit dem Arm, spiralförmig im Himmel entgegen, wachsen und den Fächer aufspannen. Und einschnaufen. Und ausatmen. Wieder zurück. Steißbein einrogeln. Je weiter zurück, desto anspruchsvoller. Kannst schon mal ein- und ausatmen bleiben, bevor es dann auf die andere Seite wieder geht. In deinem Tempo, Druck gegen Druck, wie eine Spirale im Himmel entgegenwachsen. Den Fächer spannen. Schau, dass du aber im Nacken, Kopf entspannt bleibst. Und dann wieder Steißbein einrogeln, Becken rückwärts kippen. Schön in die Länge wachsen. Über die Krone, über die Arme, über die Fingerspitzen raus. Und wieder zurück. Ein und aus. Ein Rundeli mehr. Und aus. Zurück in die Mitte. Hände in die Kniekehle, Beine zu dir zuziehen, den Ball drücken und wieder ein bisschen loslassen. Ball drücken und wieder ein bisschen loslassen. Ball zusammendrücken, ein bisschen loslassen und dann langsam abbremst, oben runterrugeln. Drück den Ball ein bisschen, dass es dir auch Stabilität gibt. Oben runterrugeln, erster, zweiter, dritter und so weiter. Lendenwirbel umeinander. Anger ablegen, oben runterrugeln. Und dann zurückkommen, auf den Rücken, Beine aufgehen lassen und die beiden Beine mal Mätteli breit aufstellen, die Arme seitwärts ablegen und dann komme ich in eine Scheibenwischerbewegung. Ganz weich um den Bauch. Hin und her Scheibenwischerle. Und dann lass die Bewegung wieder kleiner werden lassen, bis dann deine Knie wieder zum Himmel ausgerichtet sind. Spür mal, wie sich's liegt. Ganz am Anfang haben wir den Ball unter dem
Brustkorb gehabt. Vielleicht merkst du es noch. Vielleicht wirkt da noch das eine oder andere nach. Gleich mal der Oberrücken, der Mittelrücken, der Unterrücken. Nimm deine Füße so ein bisschen enger, eine Fußbreite Platz dazwischen, relativ nachsen als Viertel suchen, Ausgangsposition Schulterbrücke, Schnauflänge und dann mit der Ausatmung ruggele die Steißbein ein, kipp dein Becken rückwärts. In den Lendenbereich runterschnaufen. Mit der Ausatmung weiterfahren mit dem Aufrugeln, Sitzbeinhöcker, Kniekehle reinziehen lassen, schieb deine Knie nach vorne weg, lass sie nicht auf die Seite abdriften lassen. Stell dir vor, du hast den Ball zwischen den Beinen, auch wenn er jetzt nicht dort ist, das wirklich mal nur in Vorstellung. Mal an die obersten Punkt raufkommen, spür, wie es sich anfühlt, von den Spannungsverhältnissen her. Vielleicht hast du auch so ein bisschen das Gefühl, es ist so ein bisschen, eng über die Hüfte, es zieht, es spannt, vielleicht auch über die Oberschenkel, Muskulatur. Spür auch mal Verbindung Hüfte, Lenden. Vielleicht gibt es dort auch einen oder anderen Zug oder Druck. Korsett bleibt geschnürt, auch hier wieder mal darauf achten, Rippenbögel ziehen, Bauchraum rein, Verbindung Bauchnabel, Schambein, Brustbein behalten. Auch spüren, wie fühlt sich das in dieser aufgespannten Brücke an. Ein- und ausatmen und dann erst mit der nächsten Ausatmung wieder langsam Brustwirbeln und einen um den anderen abrugeln. Übergang Lendenbereich und den Unterbauch gut zurückziehen, für das du wirklich ein Wirbel umeinander auch im Lendenbereich kannst zurück aufs Mätteli legen oder es zumindest versuchen. Und erst am Schluss das Becken wieder ablegen. Einschnaufen. Und einmal mehr die Steißbeine einrugeln, Becken rückwärts kippen. Weiter aufrugeln, die Sitzbeinhöcker Richtung Kniekehle ziehen lassen. Unten raufrugeln, Knie ziehen nach vorn, weg im Raum. Die oberste Punkt kommen. Aufspannen, spüren. Ein- und ausatmen. Und dann nimm den Ball und tu den Ball unter dein Becken platzieren. Da, wo es schön knöchrig ist, Kreuzbein abwärts, das Plätzchen Finger, Becken drauf ablegen und zuerst mal Steißbein einrugeln, das Becken zu dir zuziehen. Dann kannst du vielleicht sogar ein bisschen mehr kippen noch als vorher auf dem Boden und dann Gegenrichtung. So wie in ein Hohlkreuz reinkommen, da spüren, was fühlt sich für dich gut an, welcher Bewegungsradius. Zu dir zukippen und von dir wegkippen. Wir suchen und wieder weg. Und dann fangen wir an, das Becken kreisen. Die eine Seite starten. Klein anfangen. Bewegung grösser werden lassen. Und dann auf die andere Seite rum. Sind das in etwa gleiche Kreise, links und rechts um? Oder gibt es Unterschiede? Das Becken wieder ausmitten.
Das Becken zentrieren auf dem Bauch, stabilisieren, Beckenboden ansteuern, Korsett fein schnüren, das rechte Bein anlüpfen, Becken ist noch stabil, das Bein strecken, Bein weit nach vorne strecken, senken, schön öffnen über die Hüfte, ohne dass das Becken kippt. Und dann das Bein wieder zurück anwinkeln. Dieses Mal nach zu dir suchen ziehen. Nach. Und das Knie strecken. Wenig Bein rückseitig. Dann kannst du da so eine kleine Scheibenwischerbewegung reinnehmen. Und oder Oberschenkel. Mal nach innen drehen, mal nach außen drehen. Spür für dich auch gerade so, was fühlt sich besonders gut an. Das Bein dann wieder ausmitten, das Bein lang nach vorne führen, das Becken stabilisieren, aus der Hüfte raus wachsen, heb dein Becken. Wenn du es nicht mehr kannst heben, du hast Knie anwinkeln, dass der Fuß Bodenkontakt hat und dann das Bein lang nach vorne entspannt ablegen. Andere Bein anlüpfen. Strecken, lang nach vorne senken. Lang, so weit dass du es stabil behalten kannst. Jetzt das Bein wieder anwinkeln, nach zu dir ziehen. Jetzt darfst du das Becken zu dir herkippen. Jetzt eine schöne Öffnung über die rechte Hüfte. Und dann das Knie strecken. Oberschenkel nach innen, nach außen drehen. Die Scheibenwischer-Fächerbewegung auf dieser Seite. Wie fühlt es sich hier an? Den Punkt hast du, den Moment, da fast verweilen, weil es sich gerade sehr gut anfühlt. Mach das. Und dann das Bein wieder mittig einrichten, plus minus und lang nach vorne senken. Becken jetzt wieder stabilisieren, heben. Du hebst es und das Bein am Boden entgegen. Lass sinken, kannst du jederzeit hier anwinken, wenn du nicht mehr stabilisieren kannst. Und dann entspannen. Andere Bein wieder raufnehmen. Auf. Knie anwinkeln. Zu dir ziehen. Nach zum Brustbein. Wir öffnen über die linke Hüfte, über das linke Hüftgelenk. Und dann anfangen strecken. Ganz intuitiv. Lass dich leiten, was sich für dich gut anfühlt. So machst du die eine und die andere Seite. Es kann sein, dass die eine Seite ein bisschen mehr Stimulation braucht als die andere. Also immer mehr auf den Körper vertrauen, sich die von ihm leiten lassen. Und dann wieder hier auf weit, lang nach vorne. Senken, stabilisiert und dann erst entspannen. Andere Bein, Hunger rauf, anwinkeln. Spüren.
Und weit nach vorne dein Rundeli fertig machen. Du kannst einen Moment auf dem Ball wieder schmelzen lassen. Und dann ein Bein ums andere aufstellen, das Becken wieder schön zentrieren, ein Bein anlüpfen, nachspannen, das zweite Bein. Bein schwer zu dir suchen fallen lassen, deine Oberschenkel Richtung Brustbein sinken lassen. Und die Unterschenkel entspannt lassen. Bein zurückschieben, Knie über die Hüfte, jetzt haben wir wieder Grundstabilität. Das ist nicht so viel wie das, was jetzt kommt. Greif mit diesen 10, 20, 30 cm weiter nach vorne. Es gibt wie das Aufspannen vom Korsett. Braucht viel mehr Kraft. Und dann lässt du deine Oberschenkel zurückfedern. Wieder in die Stabilität, Grundstabilität. Und wieder aufspannen. Aufspannen, aufspannen, aufspannen. Und loslassen. Zurückfedern. Wieder Grundstabilität und aufspannen. Du hast auch hier die Möglichkeit, Beine mitstrecken beim Zurückfedern. Spür für dich, was sich gut anfühlt. Schön heben, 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 heben. Und loslassen, federn. 2, 3 Mal. Und dann wieder Grundstabilität aufspannen. Wenn es noch nicht so federt, einfach weiterfahren, ausprobieren. Und wenn du dann genug hast, nimmst du den Ball unterführen und kommst nachspüren, wie sich das anfühlt ohne Ball. Und hier mach dein Rundeli in deinem Tempo fertig. Nimm dir danach einen Moment Zeit zu spüren. Der Unterrücken, der Mittelrücken, der Oberrücken. Zeichne dir mit dem Nasenspitz ein 8 in die Luft. Auf die eine Seite nur. Und auf die andere Seite nur. Und dann den Nasenspitz wieder einmitten. Von meiner Seite ganzes herzliches Dankeschön. Schön bist du dabei gewesen. Gib dir Zeit, wieder in Bewegung zu kommen. Lass schon gerne noch ein bisschen liegen. Nimm dir die Zeit, die du brauchst.